Servus, Glück auf und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge des FC Bayern Taktik Fuchs. Ja Leute, diesmal meine Aufstellung für das Rückspiel gegen den FC Arsenal. Bevor wir reingehen, wie immer der Hinweis, Leute, wenn euch gefällt, was ihr seht, gebt dem Video einen Daumen nach oben, abonniert gerne den Kanal hier auf YouTube, ihr findet den Abo-Button einfach, wenn ihr mal runterscrollt unter dem Video, ist hier völlig kostenlos und ihr unterstützt damit den Kanal. Vielen lieben Dank dafür. Ja, und damit gehen wir doch direkt rein. Vieles stellt sich ja von alleine auf, weil wir ja, hätte es nur gedacht, wieder mal viele Verletzte haben. Warum, wieso, weshalb, ist ausgiebig diskutiert. Können wir gerne heute im Stream noch mal ein bisschen drauf eingehen, aber das ist jetzt hier gerade der falsche Platz. Gut, ob Manu spielen kann, wird sich noch herausstellen. Ansonsten wird es der Ulle werden, weil Peretz kannst du nicht einfach reinwerfen, der komplett ohne Spielpraxis ist. Ja, ich hätte mir gewünscht, dass mein Peretz die Saison über ein bisschen aufgebaut hätte. Ist nicht passiert. Von daher entweder Neuer oder Ulle. Innenverteidigung sollte klar sein. Da gibt es für mich aber auch gar keine Überlegungen, da irgendwas anderes zu machen. Upa hat gegen Köln wieder bewiesen, dass da einfach vom Kopf her einiges fehlt. Minjay, keine Ahnung, ist auch sehr unglücklich bisher. Eric Dyer und De Ligt sind die stabilsten und von daher werden sie natürlich auch beide in der Innenverteidigung spielen. Rechts ist Kimmich gesetzt, sollte auch klar sein. Kimmich mit der beste Spieler in den letzten Wochen auf der Rechtsverteidigerposition. Ja, Alternativen, wir können natürlich hier irgendwie einen Minjay eintragen, kann ich gerne machen für euch. Ist für mich nicht wirklich eine Alternative, es sei denn, es kommt eine Verletzung. Dann ist für mich Kim eine Alternative. Opa würde ich wirklich nur im absoluten Notfall bringen. Sorry, Opa. Ich mag einen Opa als Mensch, als Spieler. Hat so viel Potenzial, aber ja, es ist ein K.O.-Spiel. Punkt, Alter. Da kannst du dir ein K.O.-Spiel gegen eine Top-Mannschaft, da kannst du dir nicht so eine fahrlässigen Fehler erlauben, wie es jetzt gegen Köln oder auch davor die Partien war vom Opa. Gut, linker Verteidiger, Davis ist nicht da, ist gesperrt. Die Wahl ist Guerrero oder Mazraoui. Für mich kommt Guerrero dahin. Alternative natürlich Nuss. Wahrscheinlich werden wir beide sehen auf dieser Posi, weil beide halt auch noch nicht wirklich lange wieder im Training sind und voll im Saft sind. Je nachdem, ob das Spiel über 120 Minuten geht oder nicht. Sehr wahrscheinlich werden wir beide auf dieser Position sehen, könnte ich mir vorstellen. Weil Saka ist natürlich auch ein Spieler, der fordert. Und obwohl das ja auch fraglich ist, ob er spielen kann, ist ja auch alle leicht angeschlagen, also humpelnd vom Feld gegangen nach dem Arsenal-Spiel, also mal abwarten. Ja. Gut. Mittelfeld, ja. Um Goretzka kommen wir nicht herum. Einfach mit dem Hinblick, dass Goretzka mit De Ligt und Dyer sehr gut abgestimmt ist. Ja, das gefällt mir sehr gut. Ich weiß, die meisten von euch würden Leimer aufstellen, die meisten, oder Tuchel wird auch Leimer aufstellen. Bei mir würde ein Pavlovic beginnen. Ganz klare Kiste. Wobei ich einen Pavlovic sogar einen Tacken nach vorne ziehen würde, anstatt Goretzka. Goretzka ein bisschen tiefer. Natürlich kann Pavlo wahrscheinlich auch nicht durchspielen. Keine Ahnung, müsste sehen, wie die Form ist. Aber ein Pavlovic gibt uns einfach so viel mehr spielerische Lösung und so viel mehr auch, um sich aus dem Pressing zu lösen, was Arsenal vielleicht phasenweise spielen wird. Und von daher würde ich auf den Pavlovic setzen. Klar, Pavlovic ist jetzt nicht die Balleroberungsmaschine, der anlaufende Pressing-Typ wie ein Conny Leimer. Leimer wäre natürlich dann eine Alternative. Gar keine Frage, je nachdem wie das Spiel läuft. Ansonsten nach 60 Minuten bringst du nochmal einen, der richtig beißt, der richtig sich festbeißt. Ob dann für Pavlo oder Goretzka, wird man sehen. Ja, daher wäre das meine Lösung in der Zentrale. Vorne natürlich, Harry Kane sollte klar sein. Ja. Der Rest stellt sich halt auch von alleine auf.
Gut, eine Sache wäre noch, ob man Müller bringt oder ob man Müller nicht bringt. Nach den letzten Leistungen, die ich gesehen habe, wird ein Müller bei mir nicht anfangen. Daher kann ich schon mal vorwegnehmen. Bei mir wird ein Leroy anfangen, sofern er überhaupt spielen kann. Das wissen wir ja alle noch nicht. Das wird wahrscheinlich dann erst genau an dem Tag entschieden werden. Selbst wenn er jetzt trainieren kann sein, dass wieder Schmerzen kommen, hin und her. Auch das Thema haben wir ausgiebig diskutiert, analysiert, warum das so ist. Es ist traurig, dass wir überhaupt diese Probleme haben. Gut. Ansonsten fehlt Müller natürlich auch der Speed, um zu kontern. Macht Müller aber meistens dadurch weg, dass er ein ganz gutes Auge hat. Und natürlich auch den Riecher und das Unkonventionelle, wie gegen Köln halt auch, was uns gegen Arsenal natürlich auch noch helfen kann. Aber ich sehe ihn nicht in der Startelf. Ich sehe ihn auch, dass man ihn bringt, je nach Spielverlauf, wenn es nochmal nötig sein sollte, da so ein Wurstler drin zu haben. Ansonsten hat ein Müller viel zu viel Fehlpässe, viel zu viele Ballverluste, die wir uns gegen Arsenal einfach nicht erlauben können. Gut. Ja. Ihr kennt schon, bei mir ist ein Tell, kommt über links. Ist für mich alternativlos, wird wahrscheinlich nicht passieren. Ich kann mir auch sehr gut vorstellen, ich mache mal Guerrero hier hin. Ich kann mir sehr gut vorstellen, dass ein Tuchel ein Tell nicht bringt und dafür ein Guerrero bringt. Das kann sehr gut sein und dann Musiala auf halblinks bringt. Kann aber auch gut sein, dass wir mit Musiala und Müller und Sané in der Dreierreihe spielen. Ja, das wird man sehen. Bei mir fängt Musiala an und zwar wie im Hinspiel ein bisschen tiefer. Eher auf einer offensiven Achterposition. Ich denke, wir sollten erstmal schauen, wie Arsenal auftritt. Ja, es ist traurig, dass wir uns an Arsenal richten müssen. Aber es ist schlau, dies zu tun. Alles andere sehe ich als sehr schwierig an. Von daher würde ich auch erstmal wieder so ein bisschen defensiv gut stehen, wie wir es im Hinspiel gemacht haben. Mal gucken, was geht. Arsenal ist konteranfällig, haben wir Arsenal jetzt auch im Ligaspiel Probleme gehabt mit Kontern. Und Tell ist schnell, hat Speed, Sané hat Speed, Harry Kane hat das Auge, auch wenn er nicht den Speed hat. Aber Musiala hat auch einen gewissen Speed, der mit reingehen kann. Auch ein Pavlovic hat schon gezeigt, dass er ein gutes Auge hat und die Bälle in die Schnittstellen spielen kann. Und von daher wäre das meine erste Elf. Ja, Alternativen ist natürlich schwierig. Ja, ihr seht schon, wir könnten natürlich hier, keine Ahnung, wenn es hart auf hart kommt, hast du noch einen Choupo. Ansonsten, wir können mal kurz durchgucken. Boe ist, glaube ich, noch lange nicht so weit. Buchmann existiert nicht, dauerverletzt. Choupo haben wir ein, Coman ist verletzt, Davis ist gesperrt, Gnabry ist verletzt. Kim haben wir drin als Alternative, Kretzig gibt's nicht mehr, Leimer ist drin als Alternative, Manzaraui ist drin als Alternative, Thomas Müller ist drin als Alternative. Dann hätten wir noch Saar, ich weiß gar nicht, ob der überhaupt fit ist. Und dann hätten wir noch einen Saragossa. Ja. Was natürlich eine Alternative ist, aber nicht wirklich eine ernsthafte Alternative, weil man ihn halt einfach komplett ignoriert hat, die letzten Wochen oder seitdem er da ist, besser gesagt. Ja? Ansonsten haben wir natürlich noch einen Opa, klar. Man könnte ja auch einfach mal den Opa im defensiven Mittelfeld bringen als Abräumer. Würde ich schon fühlen. Für einen Goretzka zum Beispiel, wenn da irgendwas passieren sollte, sehe ich den Opa da schon, dass er diese Rolle übernehmen könnte. Das ist unser Personal, ja. Also man sieht's, wir haben jetzt nicht super viele Möglichkeiten, die Sinn machen. Choupo macht für mich absolut null Sinn, hat absolut kein Niveau die Saison. Ein Saragossa vielleicht bringt uns die Unbekümmertheit, sofern er sie überhaupt noch hat. Vielleicht dann für eine halbe Stunde oder was. Ein bisschen was, ich weiß es nicht. Ja, wild. Es darf nicht viel passieren. Ja, wenn sich jetzt im Training noch einer verletzt oder sonst, dann wird's richtig wild werden. Aber diese verletzten Misere ist man halt auch zum großen Teil selber schuld. Ja, das geht ja auf keine Kuhhaut mehr, diese Saison. Ja, wie wird die Aufstellung sehr wahrscheinlich aussehen? Also ich gehe davon aus, dass sie Kimmich, De Ligt, Dyer, sehr wahrscheinlich Mazraoui, Goretzka, Leimer, Musiala, Müller, Sané, Kane. Ich glaube nicht, dass ein Tuchel einen Tell von Anfang an bringen wird, auch wenn er ein gutes Spiel gegen Köln gemacht hat, meiner Meinung nach. Vielleicht überrascht der Tuchel uns aber auch, wenn er
ähnlich rangehen will wie im Hinspiel, dann kann es schon sein, dass ein Tell spielt, aber ein Tell einfach mehr Speed hat wie Müller. Ich bin sehr gespannt. Das wäre auf jeden Fall meine Aufstellung. Haut mir gerne eure Aufstellung in die Kommentare, auch gerne euren Tipp. Mein Tipp ist, ja, nachdem Arsenal jetzt verloren hat, obwohl ich habe mir mal die Highlights angeguckt, Arsenal hat schon genauso gefeuert wie gegen uns. Allerdings ist ein Odegaard wohl angeschlagen raus. Ein Saka ist humpelnd vom Feld. Gehe davon aus, dass die beide trotzdem spielen. Die werden ein bisschen Schmerzmittelchen kriegen oder was. Wenn da nichts Ernstes ist, werden die natürlich spielen. Ich tue mich super schwer, das zu tippen. Ich habe, also wenn die Mannschaft nochmal on point ist und wirklich alles reinwirft und wir das Spielglück auch haben, kann es vielleicht reichen, dass wir weiterkommen. Wenn das Publikum da ist, wenn wirklich der Funke überspringt, alles passt an dem Abend, kann ich mir schon vorstellen, dass wir irgendwie weiterkommen. Ansonsten bleibe ich dabei, dass wir nicht der Favorit sind. Ja, also Arsenal ist, auch wenn sie jetzt verloren haben in der Liga, auf jeden Fall stärker einzuschätzen, wie wir es sind, aber natürlich sind wir nicht chancenlos, das hat das Hinspiel ja gezeigt. Keine Ahnung, Leute. Ich muss das heute im Stream ein bisschen überlegen. Ich sag, wir kommen nach Verlängerung oder Elfmeterschießen weiter und dann ist gut. Ja, Ergebnis könnt ihr euch aussuchen. Ja. Persönlich ist es mir am Ende auch scheißegal. Wir können super schlecht spielen und haben nur einen Torschuss, der reingeht, und Arsenal kann 20 Torschüsse haben, trifft 10-mal den Pfosten. Ist mir am Ende des Tages wirklich scheißegal. Solange wir weiterkommen, kommen wir weiter. Und da können wir auch schlechten Fußball spielen. Wir haben die ganze Saison zu 95% schlechten Fußball gespielt. Das ist ein K.O.-Spiel im Viertelfinale der Champions League. Da ist mir dann erstmal der Fußball, den wir sehen, scheißegal, sondern da steht ja zum ersten Mal diese Saison wirklich das Ergebnis, was heißt zum ersten Mal, zweite, dritte Mal, wirklich das Ergebnis an erster Stelle bei mir. Ne? Und von daher, rot-weiße Grüße gehen raus, Leute. Ich hoffe auf ein gutes Spiel. In diesem Sinne, wie immer an dieser Stelle, vielen lieben Dank für euren Support. Vielen lieben Dank, dass ihr euch das Video bis zum Ende angeschaut habt. Vielen lieben Dank für euren Support. Wie immer, lasst gerne einen Daumen da. Ich freue mich auch über jeden Kommentar, der geschrieben wird. Und in diesem Sinne nochmal rot-weiße Grüße gehen raus. Und jetzt zum Abschied noch ein paar nette O-Töne von unseren vergangenen Trainern. Ein dicker Kuss von der Trainer von der Meister. Was das Allerwichtigste ist, weil wir wissen, dass er ein guter Kerl ist. Wir sind schockverliebt in meine Mannschaft. Also ich fand, das hat Spaß gemacht zu coachen. Ein Trainer ist nicht ein Idiot. Ein Trainer sehe, was passiert im Platz. Dahin bist du eher Trainer und wenn du viele Spiele hast, bist du mehr Coach als Trainer und ich bin schon lieber Trainer als Coach. Geiler Satz. Magic.